Hallo, hier ist der Fez von Fez Hobby-Ecke. Kein Profi, kein Experte, aber seit fast 30 Jahren im Hobby. Perfektionist und Chaot in einem. Heute wird es cool und frostig. Meine Space Wolves werden vermutlich eines der nächsten Großprojekte in meiner Hobby-Ecke. Darum habe ich mir schon einige Gedanken zur Base-Gestaltung gemacht. Es gibt natürlich bereits unzählige Tutorials zu Schnee- und Eisbases. Manche waren mir aber zu öde, manche waren mir zu kompliziert. Auf dem Kanal Tabletop Skirmish Games habe ich dann ein Tutorial gefunden, das mir sehr gefallen hat. Bases, die cool aussehen, aber nicht mega aufwendig sind. Genau mein Ding. Hier meine Interpretation und Anleitung für diese Bases. Los geht's mit einem Base, das ich zuvor mit Crazier fundiert habe. Und dann kommt hier von Vallejo Diorama FX grauer Bimsstein zum Einsatz. Das ist so eine Ground Texture, die eine ziemlich coole Konsistenz hat, was schon so an Schnee auch so ein bisschen erinnert. Ne? Einfach so diese graue Masse. Packt man jetzt aufs Base drauf. Bei diesem Base werde ich das so machen, dass ich auf der einen Seite eben diese Texturmasse drauf schmiere. Da schön auch großzügig. Auf die andere Seite des Bases packen wir dann eine Crackle Texture, hier Citadel Aquiline Earth. Ich möchte auf dem Base einfach auf der einen Seite so eine aufgebrochene, eisige Crackle-Fläche haben und auf der anderen Seite eben Schnee. Das kann man natürlich dann später bei den Bases nach Belieben kombinieren. Dann kommt hier erstmal stark verdünntes Corax White übers gesamte Base. Die Farbe ist hier stark verdünnt, damit sie auch in diese ganzen Zwischenräume reinfließt. Ich habe hier auch einen alten Pinsel verwendet. Da braucht es keinen der guten Malpinsel dafür. Etwas weniger Wasser hätte es auch getan. Wenn ihr weniger Wasser verwendet, trocknet das Ganze natürlich auch wesentlich schneller. Das war einfach zu viel des Guten. Der letzte Schwung Wasser war dann too much. Habe hier versucht, dann mit dem Pinsel auch noch ein bisschen der Flüssigkeit wieder aufzusaugen. Ihr müsst die Farbe schon mehr verdünnen als jetzt bei der Aufbringung auf einem Modell, einfach damit es in diese ganzen Unebenheiten reinfließen kann. Aber ihr sollt natürlich das Base nicht unter Wasser setzen. Gehe dann nochmal mit Corax White drüber, diesmal noch weniger stark verdünnt. Lassen wir das mal einen Moment trocknen. So sieht das Ganze dann aus. Schon mal getrocknet. Noch wenig spektakulär, aber es wird noch cooler. Und zwar mit Contrast Frostheart. Geniale Farbe, ich mag die voll. Auch als Farbe für Plasma Coils etc. Ganz tolle Farbe. Und jetzt gehen wir da einfach auch wieder mit einem alten Pinsel komplett einmal über das Base drüber. Jetzt denkt ihr euch, erst weiß, jetzt wird es irgendwie komplett alles blau. Was soll denn der Quatsch? Aber vertraut mir, das hat so seine Richtigkeit. Das wird dann richtig gut. Der weiße Untergrund sorgt natürlich dann auch dafür, dass das Frostheart richtig gut rauskommt. Und dann haben wir hier erstmal ein komplett blaues Base, so wie ein Unterwasser-Base. Ja, ist vielleicht für manche Armeen auch schon mal ganz cool. Nun folgt ein Tri-Brush mit Corax White. Einfach in leichten Bewegungen übers gesamte Base drüber. Das Blau von dem Frostheart soll ja eher im Hintergrund sein. Ist in die Risse reingeflossen. Gibt so diesen kalten, bläulichen Unterton. Die Hauptfarbe des Bases ist natürlich weiß. Das heißt, hier auch in den Vertiefungen ist immer noch das Blau sichtbar, scheint immer noch durch. Es ist immer noch ein kühles Base. Nun folgt ein zweiter Tri-Brush, diesmal mit White Scar. Und da gehe ich einfach nur mit groberen Bewegungen über die erhabenen Stellen. Die Umrandung des Bases mache ich mit Abaddon Black. Könnte man jetzt auch in einer anderen Farbe machen. Ich fand, die Bases knallen dadurch viel mehr. Das Schwarz gibt einfach einen schönen Abschluss und dadurch wirkt das Weiß auf den Bases umso stärker.
2 Schichten Abbott und Black, einmal ringsrum. Und dann als optionaler Schritt kann man dann am Schluss noch frischen Schnee simulieren. Benutze hier von Citadel Technical Valhallan Blizzard. Habe ich vorher so noch nie benutzt. Interessante Konsistenz. Sieht ein bisschen wie so Marshmallow-Creme aus oder so. War auch weniger sticky oder klebrig, als ich das vermutet hatte. Das mache ich halt einfach grob über das Base drüber. Da, wo eben frischer Schnee liegen könnte. Auch hier gilt natürlich, da gibt es keine festen Vorgaben. Packt's aufs Base drauf, so wie euch das gefällt, so wie ihr denkt, dass das gut aussieht. Und dann sieht es eben auch gut aus. War dann hier auch selbst mal gespannt, wie das Ganze dann aussieht, wenn es dann noch ein bisschen getrocknet ist, dieses Valhallan Blizzard. So, und das ist das fertige Base. Ich bin begeistert. Es waren zwar schon mehrere Materialien, die wir benötigt haben, aber das Ergebnis ist der Hammer. Und es hat auch nicht lang gedauert. Mit der Valero Grundtextur kriegt man da echt schon mal richtig gut Masse aufs Base. Mit dem Crackle-Effekt, klar, Crackle-Effekt ist immer geil. Und, ja, wie schon gesagt, das kann man dann auch schön kombinieren. Man kann nur diesen Crackle-Effekt benutzen, man kann nur diesen Schnee-Effekt benutzen. Man kann das Valhallan Blizzard von Citadel weglassen, man kann es dazu nehmen. Also da kann man sich echt austoben. Und dann habt ihr coole, frostige Bases für eure Space Wolves. Oder für andere Armeen natürlich. Hier seht ihr dann nochmal ein paar Varianten der Bases, die ich gemacht habe. Gleiche Technik, einfach nur andere Anordnung der Materialien. Und ich finde, die sind richtig genial. Also da freue ich mich jetzt auch richtig, da ein paar Space Wolves drauf zu packen. Ich hoffe, euch hat dieses kleine Basing-Tutorial gefallen. Schreibt gerne in die Kommentare, was ihr gut fandet, was ihr verbessern würdet, was ihr anders machen würdet. Wenn ihr den Kanal unterstützen möchtet, um mehr dieser Inhalte zu sehen, lasst ein Like da, abonniert den Kanal, das hilft unglaublich und motiviert auch sehr. Und in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal.